Hey zusammen und willkommen zu Battlefield 3 mit dem Jeunesse. Hallo. Und wir spielen Eroberung, Vorherrschaft, lol. Was macht der Gegner hier? Hä? Wir sind ja mit dem Der hat jetzt gar nicht gecheckt, der hat zuerst gar nicht verschießen, weil der grad. Ey, jetzt Ich bin habe ich. ein neues Squad aufgetan, wir sind vorher nicht mehr Der hat jetzt sicher. hure nicht gecheckt, ja, ich komme zu dir. Und ich hoffe, es laggt nicht, ja. Weil sonst muss ich in meinen Bildschirm schlagen und das wäre nicht so lustig. Das würde ich aber lustig finden. Achtung, von der anderen Seite. Ja, wer nimmt's? Vier Leute! Wer nimmt's? Ja, leck mir auch mal, Wer hast hure überlebt? Platz gegeben. Oh shit, dort ist Ja, einer. ja, längt's! Nein! Komm, nimm mir, Kollege. Ja, dann fängt's noch an. Ey, ich schwöre, das kannst du ja nicht bringen. So, sterben, wiederbelebt, sterben, wiederbelebt, sterben! Ich verstehe das nicht, warum es so unkonstant laggt. Hey, wenn das jetzt gerade nicht aufhört, dann ist mein Bildschirm. Oh lol. Lol. So, ich glaube, man muss selber einfach warten, statt immer zu unterbrechen und neu anzufangen. So philosophisch gesehen einmal. Hure Camper! Camper Schwein! Ja, dann kommt er von hinten. Nein, wer hat's gedacht? Niemand! Was soll ich markieren? Keine Ahnung, das was willst. Der Sorry. Rostli. Rostli. Welches gibt. Ah, da geht's Ausgang. Es gibt immer einen Ausweg. Nie verzweifeln. Zweifelchips. Verzweifle nie. Ey, warte doch da! Ah! Yes. Ja, jetzt hab ich. Nee, Was? was wie? Ha, oder Oh, shit, Opfer. da kommen sie, da kommen sie, da kommen sie, kommen sie. Zu viel. Mitte links. Ich schaue dir von der anderen Seite ein bisschen. Ja, gang drauf! Ist er tot? Ja. Mal. Ja. Da kommt doch ab! Missgeburt. Das hat jetzt ausgesehen. Oh ja, backen muss nicht mehr. Jetzt war es lang. Jetzt kommen sie dann sicher von hier. Gehen wir B, gehen wir B. Gehen wir B. Oder C. Oh, Was ist apropos. C ist eingenommen. Ich hab's ja vorher eingenommen. Das hab ich jetzt Da haben wir jetzt Huren Huren verpeilt. Ja, da sind einfach alle hinter uns gespawnt. Ja, logisch. Ah, Scheissdreck. Warte schnell, ich muss schnell Schoki essen. Komm mal. Ah ja, Komm, wir gehen wieder. frohe Ostern. Übrigens, oder so. Yeah. Ich werde dafür. Wo gehst du her? Zu B aber. Du Frechdachs. Du? Geh rein. Ups. Ja, es ist ja schon eingenommen. Ja, jetzt ist eingenommen, ja, aber vorher ist es noch nicht. Haha. Easy. Wow. Yeah. Geht ab wie nichts, hä? Was jetzt? Da, links. Ich hab das Auto zum Explodieren. Weißt du, zuerst bist du COD, die ganze Zeit wirst du vom Auto gefetzt. Dann bist du Battlefield, denkst, ah, da passiert mir das schon nicht. Was passiert? Ich spawn einfach mal mit dir. Also, B geh safen. Oh fuck, ja. Nein, ich Merci. hab dich nicht wiederbelebt. Mal. Ah, ist der andere. B geh safen. Alarmanlage. Was für Seife? Handseife. Wo gehst du her? Ja, keine Ahnung, wo wollen wir her? Ich würde Ja. sagen, wir gehen hier hinten. Ah. Ja, jetzt, was jetzt? Wow, da ist einer bei B unter, ist einer blablabla. Ja, Hanne. Hast du? Ja. Bitte? Oh, da können wir es sicher noch, es hat auch so tönen. Oh, ist schon wieder durch. Hey, hey, schnelle Runde. Lol. Hure schnell. Gewonnen. Gewonnen! Schau, wir waren sicher hure 30 gewesen. Ja, so halb. Findest du lustig, ja? Ja. Easy. Bis zum nächsten Mal. Tschüss Bis zum zusammen. nächsten Mal. Ciao.